Und guten Morgen! Und guten Morgen! Katschü! Ich geh auch als Flusskrebs. Habe, ich gehöre! Ich gehöre! Rezept. Entschuldig. Ein Haufen Münzen. Hat mal Münzen. Ein Münzen. Ein Münzen. Ein Münzen. Ein Münzen. Ein Münzen. Zuhal Rufi Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. ... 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 Das ist schlimm. Ich weiß nicht, was ich weiß. Ich bin ein effizienter Ingenieur. Ich mag es. Das Kind ist wirklich zu viel wie sein Vater, manchmal. Das Kind ist wirklich zu viel. Wenn ich ein Teenager habe, ich liebte Sommer, weil meine Mutter mir machte ich meine Legen und meine Summer-Dressen schnauze. Jetzt, ich habe keine Ahnung. Es ist nicht so wichtig, dass jemand hier interessiert. Es ist so heiß, dass alle Milkshakes sind, dass ich sie in der Vergangenheit mache, mit Hand-Scoop-Ice-Kremen. Aber, ow, mein right bicep ist wirklich sore. Giacomo used to say I could beat him at armwrestling in the summer. I miss you, Grandma. Das ist das Spring-Tabber-Virum, ganz mal. I can't wait, though I always have to make sure they don't stick anything explosive in the bonfire. Parker comes to the consciousness center almost every week. I love it. He says he asks Lena to come, but she's too busy. Well, no one's too busy for the book of the mind. Smoking like a man with no children. He says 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 he So, ich spielte die Mayor's Getting to Know You-Game. Es war ziemlich ein Herausforderer. Sie wissen, dass es ein Mann, der sich selbst in den Wäldern ist? Ja, das wird es. Ich bin sicher, dass es eine Geschichte gibt. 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 Oh Peppermint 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 No matter how many times I dust off Angus's clothes, he always gets them covered in flour and breadcrumbs again. But I don't mind. I love fussing over him. And he loves to be fussed over. On the dating apps, I keep matching with guys from Milkwater. But when I say I live in Fairhaven, they stop messaging me. Come on, the fairy's not so bad. Sometimes the captain lets you toot the horn. What? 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 Oh, Tara. I don't know. Das ist für dich. Vielen Dank! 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 Vielen Dank!